Einen schönen guten Mittag. Für euch, für euch alle. Heute ist Freitag, Freitagmittag. Und ich habe tatsächlich frei, so wie es der Name sagt. Freitag, der 9. Juli 2021. Falls ihr euch erinnert, an einem Samstag, vor 2 Wochen gab es ein Gedicht von Fritz Rudolf Fries, die Nummer 447. Und da ging es um Peter Huchel, Erinnerung an Peter Huchel. Und da ging es um die schwere Beerdigung von Hans Henny Jahn 1959 in Hamburg. Peter Huchel konnte die besuchen, damals gab es ja noch keine Mauer. Und heute gibt es ein Gedicht von diesem Hans Henny Jahn, der 1894 geboren wurde, auch in Hamburg, in der Nähe von Hamburg, und im Ersten Weltkrieg nach Norwegen ins Exil gegangen ist. Ich habe tatsächlich lange gedacht, es wäre ein Norweger, ein norwegischer Schriftsteller. Dem ist nicht so. Und er hat Gedichte geschrieben und auch Theaterstücke. In der Schauspielschule wurde eins mal, also eine Szene von einem mal aufgeführt, daher kenne ich ihn. Und er war aber auch Orgelbauer, also über 100 Orgeln gebaut in ganz Europa. Müsste man mal nachgucken, wo die noch stehen. Und er hat sich natürlich auch mit dem Thema Krieg beschäftigt. Unterdrückung, Armut, Ausgrenzung. Und das schon beschrieben in einem Gedicht von 1931. Hans Henny Jahn, Chor der Neger und Proletarier. Wir, die gering sind, die hungrig sind, fast unbekleidet sind, die nicht fett sind, nur mit nackter Haut schimmern, die wir wenig wissen, wenig erfuhren, fast dumm sind, dumm unter dem Himmel, dumm auf der Erde, die die Entfernung der Sterne nicht kennen, nur sehen, und das Gesehene nicht preisen, Kraft der Vernunft, vielmehr demütig. Wir, die nicht das Schiff auf dem Meere erfanden, nicht die stählerne Bahn erfanden, nichts an Maschinen erfanden, die nicht das Geheimnis ergründeten der Zauberchemie, der elektrischen Ströme, des schwingenden Äthers, der Wunder in Luft, in Wasser, in Erzen, die die Mechanik des Geistes nicht übten, schwer atmend nur staunen, bänglich, entzückt und jubelnd verzagt sind. Wir, die gering sind und ungeachtet, verstoßen, fast ungeliebt, kaum noch der Zukunft wert, gar nicht des Glücks wert befunden, weil wir Fleisch ohne Paradekleid, wie uns das Wachstum traf, sind. Wir wagen die Liebe, die keiner zu schmecken uns gab, und der Unwissenden Worte und Lehre und ihre Vernunft, den Ton, der die Mauern des eisernen Geistes, des herzlos Vernünftigen, umbrechen soll, denn wir sind lebendig. Wir sind der milliardenste Tropfen, der nicht auf die Erde fiel und verging. Wir sind bekrustet mit dem Wunder des Daseins, von dem niemand reichlicher erhielt als wir. Doch schmerzgequält nur, wir, die gering sind, ein Spielball des Zufalls, wir, die hungrig sind am Loch des Gefängnisses, wir, die fast unbekleidet sind, bejaucht mit der Kranken los, wir, die nicht fett sind, zu viel an Zahl, nur mit nackter Haut schimmernd. Bezahlen mit Sorgen das Prangen und Wachsen, mit Rechtlosigkeit, mit dem Schimpf unbehütet, jagdwild gleich ausgeliefert, den Launen der Schützen zu sein,
Wäre Selbstmord nicht Frevel am Dasein, Gesundheit schwächer als Krankheit, Blut dünner als Luft und farblos wie Wasser, wir stürben. Doch hat uns berufen, wie jeden, Gesetz. Wir atmen und stehen. Wir stehen und warnen, lasst ab. Auch an diesem Freitag. Ich wünsche euch einen schönen solchen. Und trotz vielleicht drohenden Unwetters wagt sich gerade die Sonne raus. Also, so ihr einen freien Freitag habt, genießt ihn. Bis morgen.